So viel Geld habe ich mit Social Media im letzten Monat verdient. Es ist wieder einmal ein Monat vorbei. Ich sage euch, wie viel ich verdient habe. Aber vorweg, wie jeden Monat, einfach ein riesengroßes Dankeschön, dass ich das wieder mal einen Monat darf machen. Merci vielmals für die ganze Unterstützung auf alle Videos, die ganzen Likes, die ganzen Follows und so weiter und so fort. Auch danke an die, die jeden Tag im Stream sind und sogar etwas raushauen. Es ist so nicht selbstverständlich, dass Leute bei mir in den Stream kommen und etwas donaten oder irgendetwas raushauen. Also jeder Einzelne da draußen, wirklich nochmal von ganzem Herzen danke viel, viel, viel mal. In diesen Videos möchte ich auch gar nie irgendwie angeben. Ich weiß, ich habe ein richtig gutes Leben und das eigentlich nur dank euch. Da draussen gibt es Leute, die arbeiten so viel härter pro Tag. Sagen es Bauern, sagen es Leute, die auf dem Bau arbeiten, Krankenhausärzte, Krankenschwestern, Leute, die sich um die älteren Leute kümmern. Ich weiß, ihr arbeitet definitiv tausendmal härter als ich. Und umso mehr schätze ich jeden Tag aufs Neue, dass ich das meinen Job darf nennen. Letzte Woche war das Ganze nicht so einfach gewesen. Ich bin von irgendwo von einem anderen Land mit Bots überschwemmt worden und bin gesperrt worden auf TikTok. Ich habe aus dem Grund aus einfach eine Woche lang nicht können streamen. Das heisst, auch eigentlich eine Woche lang kein Geld bekommen. Es war allgemein nicht so einfach gewesen, da ich mir selber angewöhnt habe, 8 bis 12 Stunden pro Tag zu streamen, mir dadurch etwas richtig Grosses gefehlt hat. Natürlich, da bin ich offen zu euch, finanziell hat es natürlich auch recht weh getan. Verdient in diesem Monat insgesamt habe ich 4050 Franken. Das Ganze ist aber brutto. Heisst, davon muss dritte Säule gezahlt werden, AHV, Krankenkasse und ihr kennt sie alle. Es ist mir jetzt ein bisschen schwieriger gefallen, die letzten paar Sätze da zu sagen, deswegen sage ich es jetzt einfach raus. Merci vielmals, dass ich diesen Traum darf leben. Ihr seid und bleibt die Besten. Danke vielmals.